1000 PS Einsteigerklasse im Traktorpulling-Zirkus. 95 Meter und 20 für den Silberfuchs. Geiler Pull vom Conti 12 Zylinder. Es geht hin zur 100 Meter Marke. Augenscheinlich kurz vorher kommt das aus für den Silberfuchs. 97, 38, der Silberfuchs. Lass uns singen, mal feiern. Sehr geil. Er kommt hier mit ganz viel Geschwindigkeit an. Aber reicht es für die 100 Meter? 100 Meter und 5 Zentimeter! Fertig, Meister! Unglaublich! Hey, Füchtorf, Flintebein! Liebes Publikum, ich hab's gerade gehört, der Silberfuchs kommt nochmal wieder. Der kriegt nur ein bisschen Sprit und dann wird er antreten gegen Blue Vandely. Also feiert die Finalteilnahme mit ihm, um hier vielleicht auch noch den Sieg einzufahren. Geht es noch einmal über die 100 Meter. Es reicht nicht für den Silberfuchs. Er kommt hier scheinbar nicht an Blue Vandely dran. 97, 42 waren es für ihn. 90 Meter 40 für den Silberfuchs.